Oh, du fröhliche! Oh, du seelische! Ja, ein paar fröhliche Masken für Besucher. Guck mal, wir werden von draußen angeguckt. Jetzt weiß ich jetzt warum. Nein, wir sind nicht oft zu Hause. Jetzt sind wir gerade hier. Und hier wohne ich. Wir wollten eigentlich einen richtig geilen Song spielen, aber die Nachbarn sind immer sehr überfreundlich. Was machen wir zuerst? Reflexmäßig wurden mich zwei Glückskekse bestellt. Okay, du zuerst. Ich zuerst. Wer zuerst? Sag schon. Zeig dein wahres Gesicht, damit man dich erkennt. Das ist jetzt nicht so schwer. Guck mal! Da ist es doch. Das ist doch gut, ich kann nicht sehen. Da ist das wahre Gesicht. Das ist echt. Das hier ist viel schwerer. Hier steht nämlich, du wirst deine Flugreise antreten. Ich würde ihn haben. Jetzt ist zu spät. Wo kannst du das mit dem Gesicht reden? Ein bisschen Eischnee mitzunehmen. Ich fliege in die Mongolei morgen. Mongolei, da hast du deine Augen genommen. Ja, da würde ich ein paar Ziegenmägen angucken. Das ist das erste Video, wo ich mal eine andere Gitarre spiele, weil die lag da rum. Und weil Tom hier Nachbarn hat? Ja, das wollte ich eben erzählen. Ich hatte mir Nachbarn und wir wollten eigentlich ein richtig fettes Lied spielen. Aber das ist ja so laut. Die hört man telefonieren. Und ich bin ja noch nicht stubenrein geworden, sozusagen. Deswegen gibt es so einen Song, den wir spielen können. Der heißt Dauersauer. Ja, da helfen auch keine Glücksklicks. Nicht mal mit einer Flugreise. Aber wir können ja nicht so auf Happy Mitte spielen, wie ihr das sonst von uns gewohnt seid. Ihr könnt es nipsen. Du bist blauersauer. Wer bist du blauer, brauer? Heute ist ja alles blauer. Gibt's so viel Aua, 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 Aua. Auf den Punkt. Was ist denn alles geschissen? Was du falsch gemacht hast, konntest du doch vorher nicht wissen. Komm, wir trinken rein. Sei nicht so verbissen. Ich leg dir in deinem Hirn. Dein Kopf, dein Gewissen. Seid das Leben ist so hart. Und was schon gemacht. Und jeder weint von Tag und Abend nicht schlimm. Man nimmt noch Heulen über Heilen, über Regen, über Schnee. Ist es mau und geile Sonne? Ich will so doch die Kekse. Du bist dauersauer. Vermisst die blauer, brauer. Heute ist ja alles rauer. Gibt's so viel Aua, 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 Aua. Dauer, sauer. Früher waren alle schlauer. Heute nur trauer und frauer. Immer nur Aua, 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 Aua. Immer nur Aua, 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 Aua. Auch alles ist so oberflächlich. Alles ist dumm wie rot. Hey, guck ich, wer ist göttlich? Ander tut sich gut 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 gut. Denn alles ist schlecht. Schon einfach schlecht. Wie fühle man sich lieb. Niemand macht es dir recht. Immer bist du Opfer. Keiner hat dich lieb. Vielleicht würde man dich wünschen. Wirst du etwas positiver. Locker mal dein Mieder. Aber du willst lieber deine Mitleidslieder. Du bist dauer, sauer. Vergisst die blaue Brauer. Heute ist ja alles lauer. Wie zu viel Aua, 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 Aua. Dauer, sauer. Du wärst noch lange schlauer. Heute fühlst du drauf, Bauer. Immer nur Aua, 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 Aua. Immer nur Aua, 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 Aua. Immer nur Aua, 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 Aua. Das war ja nur Aua, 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 Aua. Die hat fast Geburtstag. 16.12.1957. Oh. Ist ja noch alt als du. Entschuldigung, jetzt hast du was Böses, Ralf. Was Böses? Ja, was Böses zu mir. Deine Haare sehen echt gut aus. Weißt du, wenn die Kameras aus sind, kann er echt fies sein. Ja, das ist nicht verstanden. Deine Haare sehen richtig gut aus. Ach, jetzt soll ich sagen, irgendein bisschen. Nein, es soll heißen, dass sie sonst immer auch sehen wie Kot. Das siehst du, hast wirklich gefühlt. Er sagt immer, Frauen sind immer so, wenn man sagt, oh, das Kleid sieht gut aus. Was ist mit meinen Haaren? Was ist mit meinen Augen? Damit bin ich gar nicht so. Ja. Bleiben wir sitzen. Bleiben wir sitzen. Wir bauen den Sound. Wir machen zusammen. Okay. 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 Okay.